Guten Tag, guten Abend, gute Nacht, wann immer du da bist. Ich möchte wieder mal eine Lanze brechen für Verschwörungstheoretiker. Ich finde, wir alle, die hier am Arbeiten sind, wir sind ja Tausende, vielleicht sogar mal Millionen auf der Welt. Das kann man auch so sehen. Die einen mehr, die anderen weniger. Die einen länger, die anderen halt erst seit kurzem. Wie immer. Ich möchte mal eine Lanze brechen wieder für die Menschen, die jeden Tag für uns alle da sind. Und die sich nicht scheuchen, die Sachen in die Öffentlichkeit zu bringen, die schon lange auf dem Tisch liegen. Und wo durch systemische Däumling, Bückling leider nicht auf den Tisch kommen, solange dass wir so eine Presselandschaft haben hier in der Schweiz, solange dass wir solche Chefs haben in den Verbänden, und zwar in den wichtigsten Verbänden, wo ich es gerade so wahrnehme. Die selber sollten mal aufgebraucht werden, mal richtig. Ich möchte euch 2 kurze Aufnahmen von mir ins Netz stellen, zum Anhören, wo mich da so als Déjà-vu-Erlebnis da ein bisschen wieder eingeholt haben, wo ein bisschen das Alte auch wieder raufkommt, die Zusammenhänge wieder da sind. Und das ist einerseits etwas, das bereits 28 Jahre seither ist, mit einem sehr bedenklichen Menschen in meinen Augen, was eben Machtstrukturen etc. und so und Hörigkeit anbelangt. Und ebenso mit einem anderen Menschen, den ich dann da später in dem Beitrag sogar als Vollidiot bezichtige. Ich habe es erst mal in der ersten Begegnung beim DRS3 damals noch als akzeptabel die Begegnung empfunden mit ihm. Also er ist mir nicht wirklich gekommen, ich ihm auch nicht. Ich habe mich also auch radiokonform verhalten, habe meine Meinung gesagt, ganz klar. Da bin ich nicht auf dem Maul gehockt, ich habe aber nicht irgendwie abartig losgelegt. Jetzt, damals, Kovic, sorry, hast du von mir ein Vollidiot und zweimal, glaube ich, gerade übergekommen. Und das ist, glaube ich, schon berechtigt, weil jetzt ist die Zeit eine andere. Jetzt merken immer mehr Leute, dass das, was von uns so quasi als Religion angestellt wird, als Schutzhafen, weil man eben Angst hat in gewissen Situationen oder einfach, ich weiß auch nicht, was angestellt wird, dass das eben schon mehr Wahrheiten drin hat als das systemische Weitergehen von Informationen, die irgendjemand mal in einem Büro abgeschrieben hat oder diktiert bekommen hat und dann da als Wahrheit soll gelten. So ist es nicht. Jetzt sind ihr in der Pflicht, Belege anzulegen. Für all das, was wir hier benennen. Belegt, dass dem nicht so ist. Belegt es nicht mit so billigen Geschichten, wenn ihr kommt, dass es normal ist, dass es so lange Kondensstreifen und so lang am Himmel gäbe. Und so viel mal. Nein, noch immer nicht. Weil es Ausnahmen gibt, heisst das nicht. Das kann nicht sein, ein Dauerzustand. Kann nicht sein. Es hat mittlerweile auch genug Whistleblower rum, die da ganz klar Stellung beziehen. Zum Beispiel beim Impfen ebenso. Ob es jetzt Chemtrail ist oder Impfen oder auch Terroranschläge wie 9/11, ebenso. Ja, man muss mal den Film anschauen. Oder so grosse Flugzeuge, das ist ja wie ein Space Shuttle. Nein, ist eben wie eine Röhre.
das Pentagon reingedonnert. Aber es war ja ein riesiger Teil, mit riesigen Flügeln. Ja, und so ganz zufällig sind da so Milliarden verschwunden. Auch Goldreserven. Und ganz zufällig sind ganz viele Lastwagen wie noch nie zur Verfügung gestanden. Die ganz schwer beladen unten raufgekommen sind, aus dem Loch. Die nicht einmal hunderte Meter Trümmer hatte oder 50 Meter. Nein, pulverisiert ist das Ganze geworden. Und genauso pulverisiert wird jetzt die ganze Geschichte, die ganze Lügengeschichte, das Corona-Märli, das Chemtrail-Märli, das Impfmärli, das «Ich tue dir doch gut, wenn du mir schön folgen tust, Märli». Ja. Solange das die Schäfe nicht merken, dass ein Wolf mit Schafpelz in der Herde hat, solange bleibt sie ruhig, die Herde. Wenn aber ein einziges Schaf merkt, dass da ein Wolf unter ihnen ist, dann gibt es Alarm. Und dann gehen die auseinander. Was passiert bei den Menschen? Nicht einmal wie die Schafe haben sie es drauf. Da solltet ihr euch ein bisschen mal Gedanken machen. Ja. Man kann sich gern lächerlich machen über andere, die ein Leben hatten, die die Existenz verloren haben, weil sie das Maul aufgetan haben. In dieser Gesellschaft, die so mutig war, dass man einem anderen dann geholfen hat, wo man erkannt hat, dass es scheiße ist, was gemacht worden ist. Nein, nehmt euch selber an der Nase. Ihr habt ganz bestimmt schon x-mal Vorfälle in eurem Leben gehabt, wo ihr nicht angestanden sind und jemandem nicht geholfen habt, der es eigentlich verdient hätte, der die Wahrheit gesagt hat, der das richtig gemacht hat. Und dann auf die Nase bekommen hat. Feigheit ist leider eine Krankheit, die eher pandemisch ist als Corona. Das ist leider so. Däumling, Bückling, Systemling. Ich habe in den letzten paar Monaten ganz seltsame Déjà-vus, Aha-Erlebnis. Jetzt hat mich wieder eins eingeholt. Andrea Masüger heisst das. War mal der Chef für eine Südostschweizer Zeitung, was einmal Bündner Zeitung war, war der Chefredakteur. Und der Löbremann, ein ausgewiesener Weinliebhaber, ist heute der Chef vom Schweizer Journalistenpreis. Es ist für mich auffallend, wenn ich so zurückschaue, ist für mich auffallend, dass die meisten Menschen, die wir eins, deutsch gesagt, als Bein gezeigt haben, die wir teilweise mitbeteiligt mindestens die Existenz geraubt haben, auch das Kind geraubt haben, also, dass all die Menschen Karriere gemacht haben. Karriere. Ja, anders geht das ja gar nicht in diesem System. Man muss ein Bückling sein. Oder ein Systemling. Und solche Menschen sind in meinen Augen begrenzt. Die sind begrenzt. Weil das System Grenzen aufzeigt. Und die dürfen es nicht überschreiten. Das darf nicht sein. Ja, ich erinnere mich, vor 28 Jahren war es. Da habe ich das erste Mal mit dem Andrea Masüger wirklich geschnarcht, weil er in dieser Zeitung mitgemacht hat, wo der Löbremann besitzt und die Zeitung in einem Knäuel, in einer Verschwörung war. Das hat er vielleicht nicht einmal gemerkt. Auf jeden Fall hätte ich es merken. Ich habe ihn darauf aufmerksam gemacht. Hätte er aber nicht wollen, weil Löbremann hat immer dafür geschaut, dass er auch zu seinen Kistchen Wein kommt, die er so gerne hat. Ja, das sind sicher noch andere Aspekte. Aber so ködert man eben
die Leute, die man gerne haben will und die einem nützlich sind. Nun ja, jetzt habe ich ihn wieder gesehen, so im Schweizer Fernsehen, Südostschweiz-Tag oder Sonntag, oder wie das war. Ich weiss nicht mehr das Handy. Auf jeden Fall in Südostschweiz, Schweizer Fernsehen, wo er da über die Leute hergefahren ist, die da verkündet, dass 5G ziemlich sicher mitwirkt mit dem Corona, mit dem sogenannten Virus und so den Krankheitsverlauf verschlechtert. Er macht sich über die Leute lächerlich, macht sich stark für den Klimaschutz. In meinen Augen voll idiotisch. Also das ist kein Naturschutz, das hat mit dem gar nichts zu tun, überhaupt nicht. Auch nicht mit dem Schutz vom Leben. Gerade gar nicht. Nein, es ist wirklich auf der Kurve und auf der Linie der Eugenikern. Eindeutig. Er macht sich also lustig über die Leute, die da über 5G reden. Ja, er hat keine Ahnung, weil er selber nicht recherchieren ist, dass es eben etwa 20'000 Studien gibt. Also wirklich unglaublich viel und die werden alle totgeschwiegen. Und das funktioniert eben durch solche Typen wie einen Andrea Masüger. Oder? Wo dann nachher den Leuten ganz unschuldig so verkauft, ja, das ist doch nur ein Blödsinn. Solche Leute haben so ein grosses A von mir verdient, dass es gar nicht mehr zu zeichnen ist. Wirklich. Es ist wissenschaftlich. Es ist in der Studie ganz klar ersichtlich, dass Mobilfunkstrahlung, sei es jetzt mal 3 oder 4 oder 5G, das ist ja egal jetzt mal was, massiv die Immunkraft bei den Körpern schwächt. Ob das bemerkt wird oder nicht, ist wieder eine andere Geschichte. Kann man aber belegen. Und mit 5G ist es noch schlimmer als mit den anderen. Und das dann ist ja eine logische Geschichte, Andrea Masüger. Wie dumm bist du denn, wenn du so eine Antwort gibst? Wirklich? Ist ja eine ganz logische Geschichte, egal was für ein Erreger das kommt, wenn er dich angreifen kann und du hast eine geschwächte Immunkraft, dann ist es der Fall. Das 5G, wenn es ja nur und das kann man auch anschauen. Du bist einfach zu faul zum Recherchieren. So etwas ist kein Journalismus und dann ist so jemand noch Präsident für den Journalismuspreis. Zum Kotzen. Zum Kotzen. Hat mich stinksauer, aber wirklich stinksauer gemacht heute. Es sind noch ein Haufen andere Leute auf dieser Piste. Von damals, wo es mir alles geklaut haben. Ja, und das wären dann im Fall ein paar Millionen, wenn man dann alles zusammenrechnet. Wo mir zu gut wären. Und wo man mir gestohlen hat. Ja, und mich kaputt gemacht hat, krank gemacht hat. Die Idioten, die Däumling, die Systemling, die Bückling müssen wir loswerden. Und wenn wir die loswerden, dann ist auch die Menschheit frei. Dann müssen wir nicht mehr so systemisch einpferchen, da unser Leben versuchen. Dann können wir leben. Ich bin stinksauer, Andrea. Echt, wirklich. Ich bin stinksauer über deine Aussagen. Wo du da, ich konnte das nicht fertig hören. Es ist echt nicht gegangen. Ich hätte schon die Kisten aus dem Fenster gerührt. Was wahrscheinlich das Gescheiteste wäre. Bei mir daheim gibt es zum Glück kein Fernsehen. Nein, brauche ich nicht. Der grösste Schutz und der beste Schutz für Corona ist mindestens 5 Kilometer Abstand zum nächsten Fernseher zu haben. Mindestens eine Tür dazwischen. Ja, ist so. Nein, ich meine, ich weiss, was da in Chur oben gelaufen ist und ich weiss, was in meinem Leben schon gelaufen ist. Es hat zum Glück Menschen gegeben, die haben das dann gesehen, die sind auf mich zugekommen, die haben auch etwas gemacht, wie in HR Giger zum Beispiel. Hat auch etwas gemacht, wo man auch etwas daraus lesen kann, aus dem Bild, das er gemacht hat, über das, was ihr gemacht habt, mir gegenüber. Ja, ob jetzt Polizeichef oder Stadtpräsident von damals, echt, ich darf euch mindestens Idioten nennen. Ihr seid auch Räuber. Dieb und Räuber sind auch hässliche Gestalten. Und solche Gestalten, an diesem Punkt sind wir jetzt heute eben angelangt. Jetzt offenbaren sich die. Man sieht das ja jetzt auch mit dem Berset. Und mit den Haufen anderen Politikerinnen und Politikern ebenso. Mit Wirtschaftsleuten ebenso. Wir sehen das, was man mit dem Herz auch denken kann.
oder nur einen Kopf zulässt, der nach einem System mit Grenzen schafft. Nicht einmal der Kopf darf über Grenzen raus. Ihr seid jenseits und ihr gehört weg von euren Stühlen. Ihr wisst es ja. Ihr kennt ja meine Geschichte. Ich habe immer mit denen zu tun, die auf den Stuhl hocken, von der Macht oder von irgendwelchen Steuergeräten. Das ist in meiner Familie ebenso. Mein Fastschwager ist das ebenso. Er hockt auf so vielen Stühlen in so vielen Verbänden in der Schweiz, die so viel zu sagen haben, dass ich muss sagen, ich kenne keinen einzigen anderen Menschen hier in der Schweiz, der so viel Macht hat, wie mein Fastschwager. Ist doch zum Kotzen. Nein, ich muss seinen Namen hier nicht sagen. Das muss ich echt nicht. Das kann jeder selber, wenn er journalistisch ein bisschen talentiert ist und ein bisschen kann recherchieren, herausfinden, wer das da war. Solche Leute gehören weg von den Stühlen. Die machen uns zur Sau. Sie schauen nicht für unser Wohl. Und ich sage das auch, ja, wenn es innerhalb von meiner Familie ist. Ich sage das eben so. Ich habe die Erfahrungen gemacht, was es heisst, wenn man dagegen spricht. Das ist ganz klar. Da kommst du halt eins auf den Rüssel. You know? Dann steht man halt wieder auf. Wie gesagt, ich kann auch mit einem Hexenschuss anstehen. Ein gerader Rücken haben heisst, auch mal etwas erdulden, was halt nicht änderbar ist. Was aber änderbar ist, dass wir alle wir könnten alle miteinander uns verbinden und die Gilde einfach einmal wegschieben. Tschüss miteinander, ihr habt da nichts mehr zu sagen. Fertig jetzt. Sind ihr so gefangen in eurem Luxus, in eurer zentralheizungsverwöhnten Welt oder auch klimaanlagenverwöhnten Welt? Könnt ihr nur noch mit eurem Smart Shit rumlaufen und an nichts mehr anders denken? Nicht mehr weiter rausdenken, über den Tellerrand raus. Was es wirklich alles braucht für ein erfülltes Leben, ein gerechtes Leben, ein freies Leben. Ist es nicht mehr möglich? Also wenn du das Gefühl hast, du könntest das, dann verbinde dich mit anderen. Machen das regional, machen das überregional, machen das, wie ihr es könnt. Wir haben vor dem 11.09., weil dann ist die Frist abgelaufen und dann haben wir verloren, haben wir nichts gemacht. Vor dem 11.09. haben wir die Typen weg und von ihren Stühlen zu bringen. Das soll gelingen. Und vor allem haben das Militär und die Polizei auf die Seite vom Volk und vom Land zu bringen. Weil die Leute, die auf diesen Sesseln hocken, die schauen nicht für die Schweiz und ihre Menschen. Nein. Es gibt solche, die meinen das sogar noch und machen es verkehrt. Das gibt es schon auch. Aber die meisten sind da an übergeordneten und partikular interessierten Projekten drin, die mit uns nichts zu tun haben, die uns keinen Vorteil bringen. Nicht. Und die Typen, die müssen jetzt weg. Und jetzt ist die Zeit dazu. Jetzt. So, jetzt habe ich wieder mal genug von dieser blödsinnigen und strohdummen Verschwörungstheorie-Anwerferei und möchte gerne mal da so einen Radiobeitrag auseinandernehmen. Ich habe den Radiobeitrag aus der Südostschweiz. Den Link den kann ich euch dann nachher in die Videobeschreibung hineinlegen. Also, fangen wir mal an. Ihr könnt alles mithören. Es gibt kein Covid-19. Das Corona? Das ist ein absoluter Witz. Ein Witz, eine Erfindung vom Staat oder von dieser bösen und dunklen Macht, die alles im Keim steuert. Verschwörungstheorien oder besser gesagt Verschwörungsideologien, die liegen im Trend. Okay. Also, Verschwörungstheorien oder eben sogenannte, oder besser gesagt, hat er gesagt, der Herr Moderator vom Bündnerischen Radio. Verschwörungsideologien. Genau bei diesem Punkt will ich jetzt einhaken.
Ideologie. Gehen wir mal schauen, was Ideologie heisst. Was das wirklich ist. Was ist denn eine Ideologie? Zum Beispiel das Glauben, was einem nur vorgesetzt wird und nicht selber prüfen. Weil man müsste beim Selbstprüfen eben zu einer anderen Antwort kommen. Und nein, es ist dann nicht, wie gesagt, ein weltweites Problem vom Erreger, sondern es ist ein weltweites Problem von dem Konzept und Programm, das hier eingerichtet worden ist. Und das könnt ihr einfach nicht glauben, gell? Also hören wir mal weiter. Die haben mittlerweile mehr Freunde an Verschwörungstheorien verloren wie an Corona selber. Es gibt kein Covid-19. Die Situation, die wir aktuell haben, die weltweite Pandemie, Also, man hat mittlerweile, das ist ja so schlimm, mehr Leute an Verschwörungstheorien verloren als an Corona selber. Ja, immerhin. Ein bisschen Wahrheit hat es da, glaube ich. Ja? Jetzt kommt einer, der erklärt, ein sogenannter Psychologe. Ja? Tarnt als Politwissenschaftler, der natürlich auch Psychologie im Studium hat. Und da müsst ihr natürlich hören, da geht es immer auf der gleichen Schiene. Sie wissen es immer so viel besser. Sie haben keine Ahnung und sie haben nicht ein einziges Mal wirklich Fakten geprüft. Nicht einer von denen. Aber sie geben eine Antwort. Reisen, das ist etwas Einmaliges und etwas einmalig Schlimmes. Und in solchen Situationen suchen sich Leute Antworten, Erklärungen. Und eine Verschwörungstheorie ist eine relativ einfache Erklärung, wo man klar kann sagen, die sind schuld, es ist nicht einfach Zufall. Und das ist etwas, was uns Leuten Sicherheit gibt und es gibt uns ein Gefühl von Kontrolle. Aha, es ist eine einfache Erklärung. Du bist ein Vollidiot, du sogenannter Psychologe. Du bist ein totaler Vollidiot. Das ist keine einfache Erklärung. Schwieriger geht es ja gar nicht mehr. Aber wirklich nicht. Wenn man dann wirklich mal reinknüllt und geht die Sachen anschauen, die da sind. Solche Typen machen mich hässig und solche Typen haben Antworten verdient. Weil es so grosse A's sind, dass man sie nicht einmal bis zum Himmel rauf malen kann. Marko Kovic, Politik- und Kommunikationswissenschaftler. Und das Stichwort ist eben genau die Kontrolle. Eben. Politik- und Kommunikationswissenschaftler. Da hat man eben auch Psychologie. Oder? Das ist ein Vollwitz, was da abgeht. Dass man nur das Offizielle soll glauben und alles andere nicht. Obwohl man genau weiss. Man weiss es. Ist sogar schon untersucht, beleidigt. Politik geht ohne Lügen nicht. Politik braucht Lügen. In der Politik lügt jeder und jede. Weiter. Nun ja, also der Beitrag, der hat natürlich auch damit zu tun, dass ich damals am Schweizer Radio eingeladen worden bin, voll verarscht worden bin, voll in die Wand gedonnert bin eigentlich. Und ja, dass immer die gleichen Leute halt für die Beiträge gebraucht werden. Das Mal ist es wieder der gleiche. Ihr seht es hier in dem Bild, das ihr hier anschauen könnt. Ich bin der Meinung, dass wir jetzt mal den Spiess umdrehen können. Ich bin der Meinung, dass die in der Beweispflicht sind. Und ich bin der Meinung, dass die Beweise noch nie geliefert haben. Noch nie. Aber sie hängen uns an, was sie wollen. Solche Menschen sollen Charakter haben. Was für einen denn? Einen kaputten, einen verschissenen, einen dreckigen. Super ist so etwas nicht. Mit Journalismus hat so etwas überhaupt nichts mehr zu tun. Null und nichts. Noch nicht ein einziges Mal. Noch nicht ein einziges Mal. Ist wirklich einer von den ernsthaft untersuchenden Menschen, die eine andere Meinung haben, eingeladen worden. Noch nicht ein einziges Mal. Und wenn, dann nur,
dann, wenn man gewusst hat, man kann ihn mit diesem oder jenem dann noch abmachen, fertig machen, lächerlich anstellen. So läuft das System bei euch. Ihr seid Sauhunde geworden, ihr sogenannten Journalisten. Wirklich. Die meisten. Zum Glück nicht ganz alle. Aber die meisten. Systemling, Däumling, Kriechling, Bückling. Zum Kotzen. Ich schliesse wieder einmal so. Zum Kotzen. Ja, also. In dem Fall. Ist ein bisschen emotional, ein bisschen intim teilweise, aber nicht aber, sondern es ist so, wie es ist. Und ihr könnt den Text ja vielleicht auch mal lesen, das meine ich wirklich ernst. Echt wirklich. Das dürfen ihr ernst nehmen. Und das ist mit Mitgefühl gemeint und gesagt. Jetzt wünsche ich euch gleich und dennoch und desto trotz, jetzt erst recht, einen super Tag, einen guten Abend und eine gute Nacht. Machen's gut.